Wenn schon alkoholfreies Weißbier dann von Gutmann aus Bayern. Das kommt mit einer schönen gelb-goldenen Farbe ins Glas, schöner kräftiger Schaum obendrauf. In der Nase kräftige, brotige Noten, Weizen, ein bisschen Hefe und getreidige Noten. Cheers! Weizen, brotige Noten, kräftige Süße, ganz leichte Karamellnoten, bisschen Zitrusfrucht. Auf die Banane müssen wir leider verzichten, dafür kräftige, getreidige Noten. Im Nachtrunk eine ganz leichte, bittere, bisschen Karamellsüße und eine schöne, angenehme Säure. Ich habe schon schlechtere Weißbiere mit Alkohol getrunken. Das Gutmann Weißbier aus Bayern, die ganze Verkostung gibt es jetzt bei YouTube.